Es sind turbulente Tage zurzeit, die Ereignisse überschlagen sich. Umso mehr freuen wir uns, dass Sie hier sind heute Abend, dass Sie sich sozusagen vom Nachrichtenticker lösen konnten und hierher gekommen sind. Die Überschrift des Abends ist ja Refugium, also vielleicht ist das auch eine Form, ein Refugium aufzusuchen bei der Kunst und Literatur. Und nun, ob die Sphären des Glaubens auch so ein Refugium bereitstellen können, darüber werden wir vielleicht heute Abend noch etwas erfahren. Ich darf Sie also ganz herzlich, auch im Namen von Jan-Henner Tück, zur Poetikdozentur Literatur und Religion heute Abend begrüßen. Die Poetikdozentur bietet ja zunächst einmal eine Bühne, eine Plattform für Schriftstellerinnen und Schriftsteller, die also bereit sind, sich zu Fragen der Poetik und Ästhetik zu äußern. Sie kann außerdem ein Forum sein, um Verbindungen zu ziehen, etwa zwischen ästhetischen, sinnlich vermittelten Erfahrungen und solchen Erfahrungen, die religiös gedeutet werden. Ein Blick auf ästhetische Theorien der Gegenwart zeigt durchaus, dass Transzendenz hier ein relevantes Phänomen sein kann. Die Literatur hat es auch im weitesten Sinne mit dem Unverfügbar Entzogenen zu tun, mit einer Kraft, die dunkel, unfassbar bleibt. Zugleich gilt es, das sollte der theologische Anspruch sein, beide Sphären klar zu unterscheiden. Nicht jede ästhetische, nicht jede sinnliche Erfahrung ist religiös zu qualifizieren, nicht jede religiös gedeutete Erfahrung ist ästhetischer Art. Ästhetische Erfahrung schlicht als Substitut religiöser Evidenz zu deuten, das würde zu kurz greifen. Der Referent dieses Abends hat, wenn ich mich nicht täusche, in seinem literarischen Schaffen viele dieser Fragen berührt. Die Kraft der Kunst, die Sinnlichkeit, das sinnliche Erleben, humane Erfahrungen des transzendenten Anderen, das zunächst namenlos bleibt, das sind wiederkehrende Themen in seinem Werk. Unser heutiger Referent kann bereits auf 4 Jahrzehnte höchst erfolgreiche literarische Produktion zurückblicken. Er hat in dieser Zeit unzählige Romane und Essays, Tagebücher und Journale veröffentlicht. Ja, sein Werk wurde vielfach ausgezeichnet. Ich erspare es uns allen, die Preise im Einzelnen zu nennen. Es ist in 20 und mehr Sprachen übersetzt worden. Zudem fördert unser Referent seit langem als Professor für kreatives Schreiben auch den literarischen Nachwuchs. Und nicht zuletzt, das darf nicht unerwähnt bleiben, bei seiner Person, er ist ein hervorragender Pianist und Musikkenner. Hans-Josef Orteil, herzlich willkommen. Ja, wir sind alle hier, um Sie, Hans-Josef Orteil, zu hören, also will ich Sie nicht mehr allzu lange auf die Folter spannen. Nur ein paar Kleinigkeiten noch, bevor der Autor selbst das Wort hat. Anschließend an die Vorlesung gibt es zum einen die Gelegenheit, mit dem Autor noch ins Gespräch zu kommen. Es gibt Brot und Wein, einen geselligen Austausch und es gibt natürlich einen großartigen Büchertisch, den Gerhard Zach von der Buchhandlung Herder auf die Beine gestellt hat. Also kaufen Sie die schönen Bücher und lassen Sie sie vom Autor signieren. Ich möchte nur kurz in wenigen Sätzen an einige Schlaglichter des weit verzweigten Werks Hans-Josef Orteils erinnern. Man kann von einer Frühphase sprechen. 1979 erscheint das Debüt. Die ersten 5 Romane sind dann biografisch-historische Auseinandersetzungen mit den Erinnerungsprozessen der deutschen Nachkriegszeit, sozusagen erzählerische Zeitmitschriften. Darauf folgte eine Künstlertrilogie und ein drittes, das möchte ich besonders hervorheben, sind die Liebesromane. Diesen etwas trivialen Namen darf man ruhig wählen, denn diese Romane wollen, zum Teil gegenläufig zur literarischen Tradition, keine Tragödien sein, sondern sie wollen bewusst das große Gelingen der Liebe erzählen. Es scheint, als wollte Orteil hier einen der berühmtesten ersten Sätze des literarischen Kanons so umkehren.
Alle unglücklichen Beziehungen sind einander ähnlich. Jede glückliche ist auf ihre Weise glücklich. Das sind die Liebesromane. Die jüngeren Romane dann sind wiederum autobiografisch angelegt. Von der Erfindung des Lebens über die Reisetagebücher, Moselreise, Berlinreise und Mittelmeerreise. Sie alle kreisen um die höchst ungewöhnliche und wundersame, aber authentische Geschichte eines Kindes, das aus der Sprachlosigkeit und Isolation nicht nur zur Sprachmächtigkeit findet, sondern sogar ganz außerordentliche künstlerische Begabung entwickelt. Mit diesen jüngeren Werken Hans-Josef Orteils sind wir wohl recht nahe schon am Thema dieses Abends, an einer, so ist es überschrieben, an Ideen zu einer literarischen Biografie, die vielleicht auch eine Biografie des Glaubens ist. Wir freuen uns, dass Hans-Josef Orteil heute bereit ist, uns ein Stück seiner Biografie lesbar zu machen. Lieber Herr Orteil, ich bitte Sie um Ihren Vortrag. Ja, guten Abend zusammen. Ich bin wahrscheinlich einer der wenigen, der die aktuellen Live-Ticker nicht mitverfolgt, sondern die ganz gezogen durch Bio geht. Ja, danke für die Einladung zur Poetikvorlesung Literatur und Religion. Vielen Dank, Herr Mayer, vielen Dank, Herr Kühn. Ich habe es jetzt mir so vorgenommen, dass ich keinen Theorievortrag halten wollte und keinen Vortrag über die Zusammenhänge von Literatur und Religion im Allgemeinen oder anhand eines bestimmten Werkes, sondern ich wollte eigentlich dem folgen, womit ich mich gegenwärtig selber beschäftige, nämlich der Frage nach dem Glauben. Dieser Frage nach dem Glauben gehe ich gegenwärtig etwas genauer dadurch auch nach, dass ich versuche, verschiedene biografische Stationen des selber Glaubens zu fixieren und mir zu überlegen, wie die ausgesehen haben, worin diese Phasen bestanden und was sie ausgemacht hat. Und vielleicht wird es mir irgendwann gelingen, jedenfalls ist es so ein Projekt im Kopf, eine Art Glaubensbiografie zu schreiben, weil ich diese Frage doch sehr interessant finde. Wir glauben ja nicht immer in einer und derselben Weise. Nicht unser Kinderglaube ist ein anderer Glaube als der, den wir später haben. Wir entwickeln uns, wenn wir glauben, unendlich differenziert, auch in Hinsicht auf Glaubensinhalte und auf die Glaubenspraxis, die wir ausüben. Das ist also eine eigene Geschichte, eine eigene Biografie oder eine Autobiografie der Annäherung an Glaubensinhalte, die mich interessiert. Und parallel dazu, das sage ich Ihnen eben gerade, Herr Tück, interessiert mich außerordentlich stark die Jesusgestalt. Also vielleicht werden das dann 2 Bücher, dass ich für Jesus dann eben auch noch ein Buch schreiben muss, oder vielleicht bringe ich ihn so an meine Seite, dass die biografische Forschung nach dem Glauben begleitet wird von einem Exkurs über die Jesusfigur, wo Sie mich jetzt schon gewarnt haben, was ich nicht alles lesen muss, bevor ich mich auf so ein großes Projekt einlasse. Aber vielleicht werden es ja 3 Bände, wie bei gewissen Vorgängern der Aufschnitt. Warum interessiert mich also das Phänomen jetzt gerade so besonders? Ich bin Jahrgang 51, in Köln geboren. Es interessiert mich natürlich vor dem Hintergrund schon der eigenen Eltern und Großeltern. Meine Eltern und Großeltern waren alle sehr stark und streng katholisch. Ich habe an ihnen einen Glauben wahrgenommen, der völlig unveränderlich war, der sich überhaupt nicht bewegte und der auch nicht langen Fragen zugänglich war, weil diese Fragen sich eigentlich nicht stellten. Sie lebten, glaube ich, völlig deckungsgleich, die Großeltern und die Eltern beider Familien, mit dem, was man heute das katholische Glaubensbekenntnis nennen würde. Darin gingen sie auf. Die Glaubenspraxis war auch eine vollkommen traditionelle, sodass ich als Kind ungefähr bis in die frühe Phase der Pubertät hinein jeden Sonntag mit ihnen in die Kirche und in den Gottesdienst gegangen sind. Die Glaubenspraxis sonst war nicht übertrieben, aber sie bestand schon in einem regelmäßigen Beten vor den gemeinsamen Mahlzeiten am Tisch, also den gemeinsamen Mahlzeiten am Tisch, und in einer relativ intensiven Feier der kirchlichen großen Feiertage, die mit Hingabe begangen wurden, wie überhaupt das Kirchenjahr gegenüber dem weltlichen Kalenderjahr
absolut dominierend war. Jetzt muss man sich das vorstellen, also man wird groß in einem Gehäuse, das wirklich beeindruckend stark und unveränderlich ist und die Fragestellungen überhaupt nicht kennt und vielleicht höchstens noch ablesbar waren leichte Veränderungen insofern, als die Ausübung des Beichtssakraments mit fortschreitendem Alter geringer wurde. Das konnte ich aus der Ferne so mitbekommen, aber lange wurde auch darüber nicht gesprochen. Also diese große Statik und diese Unveränderlichkeit des Glaubens kann ich jetzt natürlich aus dem heutigen eigenen Rückblick auf die biografischen Erfahrungen nicht mehr teilen, sondern ich würde von mir selbst ausgehen, von der Beobachtung, dass ich sehr stark geprägt wurde, nicht durch einen starken, unveränderlichen Glauben, sondern durch das, was ich Glaubensmomente nennen würde. Und ich würde sagen, dass Glaubensmomente eine bestimmte Struktur haben. Es sind Aktualisierung, biografisch abhängige Aktualisierung von bestimmten Glaubensinhalten. Das kann geschehen durch Anstöße von außen oder aus eigener Kraft. Und diese starken Aktualisierungen, plötzlichen Aktualisierungen bestimmter Glaubensinhalte, können dann zu kurzfristig festgehaltenen Glaubensüberzeugungen führen. Diese Akte, von denen ich jetzt sprach, diese Aktualisierungen sind aber nicht abrufbar, sondern sie stellen sich unter bestimmten Umständen her und sie können auch rasch wieder verblassen, wenn die sie tragenden Komponenten nicht stabil genug sind. Ich glaube, dass die Kernerfahrung der Moderne darin besteht, die von einem unzweifelhaft wahrgenommenen Glaubensmomente, die Momente sind, zu dauerhaften Erfahrungen zu machen. Wie kann ich sozusagen aus Momenten, die nur Aktualisierungen von Glaubensinhalten sind, die zu kurzfristigen Glaubensüberzeugungen führen, wie kann ich diese Zusammenhänge so erhalten, dass sie eine Kette bilden? Wie können die Glaubensmomente aneinander angekettet werden, sodass ich wieder zurückkäme zu dieser Dauerhaftigkeit und Statik des Glaubens, den die vorangegangenen Generationen unter anderen Lebensumständen vorgelebt haben. Wie können wir uns dem annähern? Ich möchte mich jetzt ganz konkret dem annähern, indem ich Ihnen einige dieser Glaubensmomente der Vergangenheit vorstelle und versuche am Ende zu zeigen, dass sie auf eine zentrale Konstellation zulaufen, auf die Konstellation des Refugiums. Das ist das Ziel, das ich Ihnen am Ende vielleicht zeigen könnte. Die Glaubensmomente sind strukturell einander derart ähnlich, dass man von einer refugialen Struktur bei all diesen Glaubensmomenten sprechen kann. Fangen wir aber jetzt ganz einfach an und nicht so theoretisch, nämlich damit, dass wir zu den zwei Erlebnisräumen kommen, in denen ich aufgewachsen bin gleichzeitig in einem ländlichen Raum aufgewachsen, in einem westerwäldischen Dorf, aus dem meine Eltern stammten, und in der Großstadt, in einem großen Mietshaus im Kölner Norden, wo die Eltern wohnten, seit mein Vater nach dem Ende des Zweiten Weltkrieges als Vermessungsingenieur bei der Deutschen Bundesbahn angestellt war. Also Köln war sozusagen der Berufsort, der Wohnort, und der westerwäldische kleine Ort, ein winziger Ort unter Sieg mit nur wenigen tausend Einwohnern, war so die Heimat. Die Entfernung betrug 50 Kilometer, sodass Sie sich vorstellen, ein Kinderleben zwischen diesen beiden Welten. Ja. Einerseits haben Sie, wenn Sie aus dem Bahnhof in Köln aussteigen, den gewaltigen Dom vor sich, und wenn Sie in diesem ganz kleinen Ort aussteigen, der den schönen Namen Wissen hat, und der an einem Fluss liegt, der darüber hinaus noch Sieg heißt, dass Sie also im Wissen an der Sieg aussteigen, kommen Sie zu einem kleinen Dorfkirchlein, das allerdings sehr beeindruckend ist. Denn die Decke des Langhauses dieses kleinen Kirchleins, wie auch die Apsis, ist in den 20er Jahren des vergangenen Jahrhunderts von dem Kölner Dommaler Peter Hecker ausgemalt worden. Das war eine große malerische Aktion von mehreren Jahren, an die sich die älteren Dorfbewohner, wie zum Beispiel meine Eltern, genau erinnerten, weil Bilder aufkamen, die mit der malerischen Situation Michelangelos in der Sixtinischen Kapelle zu tun hatten. Das heißt, der Maler, der Kölner Dommaler Peter Hecker, soll, wie auch Michelangelo, teilweise auf den Rücken
gelegen haben. Ein riesiges Gerüst soll in dieser kleinen Kirche aufgebaut worden sein. Und das gesamte Langhaus ist ähnlich wie die Geschichte des Alten und Neuen Testaments in der Sixtinischen Kapelle von Peter Hecker in einer Folge von Einzeldarstellungen porträtiert worden. Das beeindruckendste Bild und das damit den ersten Glaubensmoment strukturierende Bild, das ich in der gesamten Zeit meiner Gottesdiensterlebnisse in diesem kleinen Dorfkirche vor Augen hatte, war das Gebild des altväterlichen Gottes, wie ich ihn dann in einem Roman kurz skizziert habe. Und diese Stelle möchte ich Ihnen vorlesen. In der ausgemalten Apsis thront der altväterliche Gott mit wehendem weißen Bart, die Rechte in der Höhe auf einer Insel im unendlich erscheinenden Meer. Wie der Priester am Altar trug er ein Messgewand mit dem Lamm auf der Brust, in der linken die Erdkugel. Hinter einem Zipfel des bunten Gewandes lugte der Verführer hervor, ganz in Grau, wie eine nicht zu Ende geführte Skizze. Vor dem Thron aber waren im grün-blauen Wasser die Wellen nur schwach angedeutet. Engel schwangen in alle Richtungen davon, die Körper hoch aufgerichtet, segnend, Fackeln in den Händen. Zu beiden Seiten des Thrones aber standen Scharen der in weiße Gewänder gehüllten Propheten, Apostel und Bischöfe, eine unübersichtliche Zahl, die sich bis ins Mittelschiff verlor, von Regenbogen gestützt, die bis zur Taube reichten, die man vor dem goldenen Strahlengrund über dem Triumphbogen sehen konnte. Viele mussten beim Singen die Köpfe heben zur Taube hinaufschauen. Und da sie es seit ihrer Kindheit getan hatten, war die Frage, was man sich unter dem Heiligen Geist vorzustellen habe, immer schon beantwortet. Ja, das wäre nun so einer dieser Momente, den ich zu den kindlichen Glaubensmomenten zählen würde. Was passiert dort strukturell? Dieser altväterliche Gott mit dem langen weißen Bart auf einer Insel thronend war von der Vorstellung, Inszenierung her ein Bild, das genau auf den ländlichen Raum, also die kleine Kirche und ihre Umgebung zog. Männer dieses Aussehens und Alters traf man in den 50er Jahren noch überall. Sie strahlten eine gewisse Würde und Strenge aus. Wer diesen Gott anschaute, sah zugleich den Gott eines bekannten Kirchenliedes vor sich, das von der Gemeinde oft gesungen wurde. Großer Gott, wir loben dich, Herr, wir preisen deine Stärke. Das Heckersche Apsisbild bildete zusammen mit diesem häufig gesungenen Kirchenlied vor dem Hintergrund eines bestimmten ländlichen Raums und seiner Bewohner einen in sich geschlossenen Glaubensmoment. Der war relativ stark und er entstand aus sich selbst in fast oratischer Manier. Für die Dauer der Dreiheit von Bildbetrachtung, Liedgesang und Anwesenheit einer versammelten ländlichen Gemeinde wurde dieses Apsisbild zu einer kollektiven psychischen Gestalt, der des starken Schöpfers, dem die Erde ihr Dasein verdankte, dessen Werken sie Bewunderung schuldete und dessen Existenz nicht anders als ewig vorstellbar war. Dieses Bild war das erste Gottesbild, das ich als Kind in den dargestellten Bezügen dieser Dreiheit eines Glaubensmomentes wahrnahm. Der große Gott, der Teufel in der Skizze des Gegenbildes, die übrigens typischerweise anonym bleibende Schar der Heiligen. Denn in diesem ländlichen Raum interessierte man sich jetzt nicht für die einzelnen Gestalten der Heiligen, sind nur irritiert, sondern man konnte unendlich viele Propheten und Heilige davonziehen, ohne dass sie durch Attribute näher fixiert waren. Ganz typisch für diesen ländlichen Raum. Nicht belästigend mit zu viel Information, aber viele Heilige zeigen. Dann die Tauben. Übrigens werden Sie sofort bemerkt haben, es fehlt das Christusbild. Die Christusverehrung war unter den die Gottesdienste besuchenden Männern erheblich schwächer als die Gottesverehrung. Es war mein ganzes Leben lang für mich immer sehr interessant, mit Männern, gerade mit Männern, darüber zu sprechen, warum sie einen komplizierten Umgang mit dem Jesus gestaltet haben. Man wollte nicht gerne so detailliert darüber reden. Über Gott schon, Gott war ja da. Nicht? Wer Jesus nun so im Einzelnen gewesen war, darüber wollte man nicht diskutieren. Das ist also ein ganz schwieriger Komplex, den man am liebsten umgeht. Die Taube war in Ordnung. Kein Christusbild, die
Glaube war in Ordnung. Sowas hatte jeder schon mal erlebt. Inspiration hatte jeder schon mal erlebt. Inspiration war einfach eine alte, antike Geschichte, auf die man sich immer beziehen konnte. Das kommt von oben, das ist plötzlich da, dann ist wieder weg. Klassischer Fall des kreativen Moments. Also das meine ich, dass dieser Glaubensmoment ganz typisch archaisch ist. Diese große Archaik, Einfachheit, Klarheit, aber er funktioniert nur unter diesen jetzt von mir dargestellten Umständen. Also wenn wir jetzt nach draußen auf den Kirchenplatz gehen, kann das sich sofort wieder auflösen. Ja? Sobald wir im Wirtshaus sind nur noch Teile von ihm da. Ja? Deswegen meine ich, Glaubensmomente haben etwas Fluktuierendes, aber etwas nicht, das sich aufbauen und wieder zusammenfallen kann. Im Gegensatz zu stark durchgehaltenen Glaubensinhalten, die immer fest und immer in der gleichen Weise geglaubt wird. Ja, begleiten Sie mich doch zu einer zweiten Szene, jetzt nach Köln. Nahe dem Mietshaus im Kölner Norden, wo wir wohnten, gab es eine kleine Kapelle, in die meine Mutter oft während ihrer Einkäufe für wenige Minuten flüchtete, um zu beten. Als Kind begleitete ich sie sehr oft dahin, und zwar in eine Gebetsnische rechts vom Eingang mit einem Marienbild und vielen brennenden Kerzen. Jene Kirchgänge mit meiner Mutter, die alle paar Tage stattfanden, meist aber nicht länger als einige Minuten dauerten. Sie führten uns in eine nahegelegene Kapelle mit einem spitz zulaufenden Dach, in der es gleich rechts vom Eingang die Gebetsnische mit einem Marienbild und vielen brennenden Kerzen gab. Wenn wir uns zum Gebet vor dieses Bild hielten, ereignete sich jedes Mal etwas sehr Merkwürdiges. Schaute ich konzentriert auf das Bild, wurde die Kirchenstille ringsum um einige Grade stiller. Nur noch die feinsten Geräusche waren zu hören, das leise Knistern der brennenden Kerzen oder ein Holzknall. Irgendjemand hatte den Finger auf den Mund gelegt und alle Lebendigen befohlen, stiller und immer stiller zu werden. Je stiller alles wurde, umso deutlicher aber strahlte das Marienbild auf, sodass ich schließlich ruhiger wurde und nur noch in das Gesicht der schönen Maria starrte, als würde ich von ihm in eine Hypnose der Stille versetzt. In dieser Hypnose begann ich zu beten, aber nicht so, dass ich mir bestimmte Worte ausgedacht hätte, sondern eher, indem ich zunächst zuhörte, wie das Beten in mir von selbst begann. Das Beten begann, wenn mir die bekannten großen Gebete einfielen, eins nach dem anderen, kam mir ganz allein in den Sinn und ich dachte und sprach sie im Kopf von Anfang bis Ende. Die Intensität, mit der ich betete, kam aber auch daher, dass ich neben meiner hingebungsvoll betenden Mutter kniete. Wenn ich etwas verstohlen und zur Seite blickte, sah ich genau, wie sehr sie das Beten berührte. Es war, als nähme sie sich aus Äußersten zusammen, so angespannt und konzentriert kniete sie in der Bank und schaute unentwegt die schöne Maria an. Dieses Anschauen wirkte so, als bettelte sie um ein Gespräch, eine Entgegnung oder zumindest um einen kleinen Wink. Alles an ihr hatte etwas Dringliches, sodass ich annehmen musste, es gehe um das Wichtigste überhaupt, um Leben und Tod. Die Anspannung und die hohe Bedeutung, die dem Beten anscheinend zukam, ließen mich daher annehmen, es gehe um zwei Leben. Das Werktagsleben mit seinen kleinen Hindernissen, Sorgen und Peinlichkeiten und das Sonntagsleben mit den Gebeten, der Besuch des Gottesdienstes und einem festlichen Essen, das an Schönheit und Feierlichkeit nicht zu überbieten war. Der hier skizzierte Glaubensmoment entsteht durch eine Intensivierung einer Erfahrung der Stille, die nun einen Moment vorbereitet, den man ein Gespräch nennen kann. So etwas war in den archaischen ersten Momenten, von denen ich gesprochen habe, nirgendwo möglich. Da entsteht kein Gespräch. Archaische Momente strukturieren sich anders. Aber hier ist der Glaubensmoment ein Gespräch. Das Gespräch verläuft zwischen zwei Frauen, die beide das Schicksal des Verlusts eines Kindes oder in meinem Fall bei meiner Mutter des Verlusts mehrerer Kinder erlebt haben. Die intime Bindung an das Marienbild, die meine Mutter im Gebet herzustellen versucht, bezieht sich eben auf diesen Hintergrund. Während des Zweiten Weltkrieges und in den Jahren danach hatte sie 4 Söhne verloren. Ich war ihr 5. und damit der Einzige, der damals noch am Leben war.
In dem Glaubensmoment des intimen Gebets figuriere ich also als der stumme Zeuge oder als die dritte Figur, um dessen erhofftes Weiterleben das Gebet der Mutter kreist. Man hat wieder diese Dreiheit, Marienbild, Mutterfigur und überlebender letzter Sohn setzen einen Glaubensmoment zusammen, der seinen Glaubensinhalt jetzt aus einer Figurenkonstellation bezieht. Neben dem altväterlichen Gott, dem archaischen Gott, war die Mariengestalt die zweite bedeutsame Figur der Glaubensimpulse in den ersten Jahren meines Lebens. Das Glaubensmoment der Marienverehrung in Form eigentlich schon fast einer Meditation, thematisch umkreisend das Motiv des Todes, zielend auf im Gebet um eine Bewahrung der Erhaltung des Lebens. Dadurch entsteht ein besonderer Druck, der sich in dieser besonders starken Stille niederschlägt, die also ausschließen soll, dass die Konzentration noch auf andere Themen ausweicht. Szene 3. Unsere sonntäglichen Gottesdienstbesuche fanden meist im Kölner Dom statt, wohin es von unserem Mietshaus im Kölner Norden nicht weit war. Wir gingen an den Rhein entlang, jeden Sonntagmorgen war nach einer Viertelstunde am Dom. Jeden Sonntag machten wir uns dann zu Fuß auf den Weg und gelangten schließlich zu dem gewaltigen Gebäude, in dem wir jedes Mal einen bestimmten Platz aufsuchen. Diese Passage möchte ich Ihnen als nächstes vorlesen. Alle paar Sonntage in den Dom zu gehen, das war in den Kinderjahren eines der Erlebnisse, die mich gewiss am stärksten geprägt haben. Es begann damit, dass wir zu dritt am Rhein entlang gingen, die Eltern zu zweit und ich auf dem Roller ihnen voraus. Schon von weitem waren die mächtigen Domglocken zu hören, ihr schwerer Klang füllte das Rheintal und zog einen wie magisch in die Nähe des hohen schwarzen Gebirges aus Stein, das auf einer kleinen Anhöhe stand, zu der man über viele Stufen hinaufgelangte. Ich weiß auch genau, wie sehr ich damals bei jedem Betreten des Kirchenraums erschrak, denn sofort nach Passieren des großen Portals ging der Blick ja in die schwindelerregenden Höhen an den Pfeilerbündeln und bunten Kirchenfenstern entlang. Ich blieb stehen und wusste nicht weiter, und so wie mir ging es den meisten Besuchern. Sie blieben stehen und schauten eine Zeit lang in die Höhe, als müssten sie zunächst einmal Maß nehmen und sich auf diese den Körper überwältigenden Größenverhältnisse einstellen. Hinzu kam eine plötzliche heftige Kühle. Es war, als hauchte eine diese eisige Kühle von den Pfeilern heran und als bliesen alle diese Steine einem ihren jahrhundertealten, leicht modrigen Atem entgegen. Etwas Säuerliches war darin, etwas, das einen zurückschrecken und hilflos werden ließ. Da war es gut, dass der Vater dabei war, denn mein Vater nahm mich meist an der Hand und ging dann mit mir voraus. Wir bahnten uns einen Weg durch das rechte Seitenschiff, wo die Menschenscharen dicht gedrängt standen. Nach der Vierung warteten wir auf meine Mutter, die sich am liebsten gleich nach dem Betreten des Doms in einen der hinteren, leeren Bankreihen gesetzt hätte. Das jedoch kam für Vater nicht in Frage. Er wollte jedes Mal weit nach vorn in die Nähe des Hauptaltars. Die Weihrauchwolken, die während des Gottesdienstes von dort durch das Kirchenschiff zogen, sollten uns erreichen und einhüllen wie schwere Gewänder. Erst im rechten Querschiff, ganz in der Nähe der Vierung, knieten wir uns in eine Bank und mein Blick schoss wieder hinauf in das hohe Gewölbe über dem Hauptaltar, wo es eine winzige, helle Öffnung gab, durch die das Sonnenlicht hineinströmen konnte. Ich glaube nicht, dass jemand sonst diese Öffnung bemerkte. Sie war eines der vielen Details, wie sie nur Kindern auftat. Ein winziges, kreisrundes, das Sonnenlicht einatmendes Loch. Das Schlupfloch des großen Gottes, der in diesem Dom sein eigentliches Haus hat. Bis der Gottesdienst begann, dauerte es dann meist noch einige Zeit. Das machte aber nichts, denn in der Zeit bis zu seinem Beginn hatte man damit zu tun, sich alles in der Nähe anzuschauen. Die heiligen Figuren an den hohen Pfeilern, den mächtigen goldenen Schwein, den dreiköpfigen Schwein im Chor oder die vielen brennenden Kerzen in der Nähe. Schließlich aber war es soweit. Ein feines, helles Glöckchen meldete sich und dann standen alle rasch mit einer einzigen entschlossenen Bewegung auf und die Orgel begann etwas sehr Lautes zu schmettern,
unglaublich laut brauste ihr Klang, als rauschten viele Engel zugleich mit ihren Flügeln und sausten wie im Sturm zwischen den Pfeilern durch, bis unter das Dach und pfeilt schnell an den bunten Fenstern aus Glas vorbei. Vom Eingang der Menge, also von dort, wo jetzt vom Eingang der Kirche, also von dort, wo jetzt eine unübersehbare Menge von Menschen stand, näherte sich dann die lange Schar der rot-weiß gekleideten Ministranten. Die Kleinen voran, die Großen hinterher, dann kamen die Priester, viele Priester und endlich der Erzbischof, ein älterer, die Menschen unablässig segnender Mann mit einem Wirkenstab in der Hand. Die Orgel schmetterte noch eine Weile und trieb die Engelsscharen zu schnelleren Flügen an, dann brach ihr Klang zusammen. Während dieses erschreckend plötzlichen stillen Momentes holte ich meistens tief Luft, die rasenden Engel waren verschwunden, jetzt kam alles ein wenig zur Ruhe, denn jetzt war der Chor dran. Nur wenige Stimmen, anfangs kaum hörbar, dann aber deutlicher werden. Ich wusste längst, was sie sang, ohne dass ich den Text verstanden hätte. Im Dom wurde in seltsamen Sprachen gesungen und gebetet. Hochstimmige Gebete hätte ich nachsprechen können, am liebsten aber hätte ich auch gesungen. Statt meiner sang aber der Vater. Jedes Mal wartete ich darauf, dass er zu singen begann. Denn er sang lauter und kräftiger als alle anderen Gläubigen in meiner Nähe, was mich immer wieder so sehr erstaunte, dass ich ihn jedes Mal einen kurzen Moment lang anschaute. War das wirklich mein Vater? Ich schaute hin, um mich zu überzeugen, es war mein Vater, aber das war jedes Mal schwer zu verstehen, denn der laut singende Mann hatte eine andere Stimme als die Vater sonst hatte. Es war eine beharrliche Stimme. Es war, als träte sie langsam wie eine ernste Gestalt aus einem dunklen Raum hervor, denn sie begann leise und vorsichtig, um sich dann von Ton zu Ton immer lauter zu steigern, bis hin zur Fanfare. Ich wäre aber über Vaters Stimme nicht weiter verwundert gewesen, wenn er auch sonst zu einem anderen Anlass einmal laut und kräftig gesungen hätte. Er sang aber sonst niemals irgendein Lied. Er summte nicht einmal eine Melodie vor sich hin. Im Dom aber sang er plötzlich wie ein mächtiger Sänger, der die anderen Gläubigen mit seinem Gesang ansteckte, sodass auch sie sich etwas trauten und lauter sangen als gewöhnlich. Überhaupt war es schön, dass die Menschen während eines Gottesdienstes so viel gemeinsam und meist auch endlich einmal dasselbe taten. Endlich redeten sie nicht ununterbrochen, sondern nur dann, wenn sie darum gebeten wurden. Und endlich bewegten sie sich nicht laufend von einer Stelle zur anderen, sondern hielten es einmal eine Zeit lang singend und betend auf einem einzigen Platz aus. Singen und beten, beides mochte ich sehr. Im stillen Sang betete ich ja mit und stimmte ein in das, was nun alle sangen und beteten. Die einzige Störung des Gottesdienstes, die jedes Mal nur schwer zu ertragen war, war die Predigt. Von Anfang, vom Stürmen der Orgel und den leisen Gesängen des Chores an war der Gottesdienst etwas Feierliches, Festliches. Wenn aber die Predigt kam, war es für eine Weile aus mit der Verrichtet. Die Predigt störte nicht deshalb, weil ich nicht alles verstand, sondern vor allem, weil überhaupt so lange geredet werden musste. Musste alles, aber auch alles verwendet werden. Selbst der sonst aufrecht und gerade da sitzende Vater sackte während der Predigt immer ein wenig müde in sich zusammen, während meine Mutter das Predigen überhaupt nicht aushielt und in einem Gebetbuch zu lesen begann. Nach der Predigt musste man erst wieder in den Gottesdienst hineinfinden. Eine Weile sangen und beteten alle etwas leiser und erst wenn das große Heilig, heilig, heilig ist der Herr gesungen wurde, hatte der Vater seine mächtige Stimme wiedergefunden und sang wieder so laut, dass ich durchatmen konnte. Solche festlichen, oft bis zu 2 Stunden dauernden Gottesdienste endeten mit dem erzbischöflichen Segen und der lakonischen lateinischen Formel Ite missa est. So geht noch raus, die Messe ist vorbei. Danach verbeugte man sich noch einmal, der Organist spielte ein letztes jubelndes Stück und man flog ins Freie auf windiges, unwirtliches Terrain, wo man es nicht lange aushielt. Die Zeremonie hatte einen verwandelt. Ja, dieser dritte Glaubensmoment ist völlig anders. Er ist ein szenischer Zugang eigentlich zum Zentrum des Doms. Und es ist ja interessant, wo man sich findet. Man findet sich also an der Vierung, während der umgebende Raum
mit einer unglaublichen Fülle von Erzählungen aufweist, also der Domordnung. Diese Erzählungen bestehen aus Szenen des Neuen Testaments, die Geschichten der heiligen Figuren werden erzählt, in Form von Figuren, die sich an den großen Pfeilern befinden. Oder der Dreikönigin-Schrein ist eine wuchtige, große Erzählung ganz eigenen Stils. Das Bauwerk des Doms erweist sich daher als eine Art Reliquienkästchen von Glaubensinhalten, die alle vom Neuen Testament abzweigen. Was ist das für ein Glaubensmoment, dieser Moment? Es ist, glaube ich, die Erfahrung von etwas Kultischem. Es beginnt ja schon mit dem Einzug der Priester und der Ministranten, die Einleitung des Kultischen durch den kleinen Glockenschlag, dann das Einsetzen der Orgel, dann die von dem Kind notierte Anwesenheit der Engel, also der Chöre, deren Abbildungen nun wiederum die kleinen Figuren vor den Hauptpfeilern des Langhauses. Das ist eine kultische Erfahrung, die natürlich durch Weihrauch gesteigert wird und für die der zentrale Raum der Opferraum ist, also der Raum um den Altar. Es ist aber nun interessant zu fragen, auf welche Glaubensinhalte bezieht sich eigentlich dieser kultische Glaubensmoment. Ich glaube, dass der kultische Moment der Gemeinschaft sich in erster Linie selbst feiert. Dass die Glaubensemphase keine bestimmten Inhalte, einzelne Inhalte hat. Und dass die Wirkungen besonders vielfältig dadurch sind, dass nun die verschiedensten Momente zum Einsatz kommen. Das theatralische Moment des Einzugs der Priester und der Ministranten, das musikalische Element in verschiedenen Formen, das Bildliche und dann das natürlich vor allem das Architektonische. Neben dem Altar, der das zentrale Moment der Opferfeier ist, befand sich noch ein Gegenüber. Das war das besonders Interessante am Kölner Dom, nämlich der Dreikönigin-Schrein. Der Dreikönigin-Schrein war sozusagen eine doppelte Potenz. Ja, potenzierte noch einmal die Gewalt des Opferraums, in dem jetzt nochmal eine Verbindung geschlagen wurde in die frühesten Zeiten zurück bis hin, so konnte man als Kind das ja wahrnehmen, bis hin zu den drei Königen. Und dazu gab es dieses wunderbare Bild von Stefan Lochner in der Marienkapelle im rechten Seitenschiff. Ein Urbild nicht der Kölner kultischen Identität, was nicht zufällig früher einmal im Kölner Rathaus gehangen hatte und jetzt erst seit einigen Jahrhunderten erst im Dom hängt, auf dem sich in der Mitte die Marienfigur zusammen mit dem kleinen Jesus befindet, auf dem sich weiterhin die drei Könige befinden, nicht, die aus weitester Ferne wohin gekommen sind, nach Köln gekommen sind, endlich dahin gefunden haben, wo ihre Gemeinde hingehört, nach Meinung der Kölner, also nach Köln gefunden haben. Und nun haben sie wunderbar dazu die beiden großen Symbole in der uralten Kölner Identität in den heiligen Figuren. Also links steht dann die heilige Ursula mit ihren Gefährtinnen und rechts steht der heilige Gerion und beide verweisen zurück in die Zeit des Übergangs, nicht von der römischen Spätantike in die christliche Zeit. Gerion ist ursprünglich ein römischer Soldat, der sich widersetzte, den christlichen Glauben abzulegen. Und die Ursula hat genau diese Geschichte jetzt in der weiblichen Version, sodass wir zurückgehen mit diesem wunderbaren Altarbild bis in die Römerzeit, bis in die Gründungszeit Kölns und lesen dann gleichzeitig die Gründungszeit Kölns, den Titel von der Spätantike ins Christentum, führt letztlich noch weiter zurückgedacht von Dreikönigin-Schrein über die Römer, die endlich christianisiert werden, über die Ursula und Gerion bis in den Dom, dorthin, wo wir uns jetzt gerade befinden und der Erzbischof inkarniert ist, in dem Aufgabe geht. Also das ist eine kultische Glaubensemphase von einer ungeheuren Gewalt, weil sie die Jahrhunderte selbst beansprucht und aneinander bindet und sich die Jahrhunderte aufeinander bezieht. Und dadurch eine ganz große Gewalt, auch historische Gewalt von Geschichten entwickelt, die alle ineinander greifen, auf sehr raffinierte Weise ineinander greifen. Die heiligen Figuren greifen hinein in die Szene des frühen Neuen Testaments und so weiter. Es entsteht eine Dichte der Glaubensüberzeugung, der sich darum entziehen wird. Weil das alles anerzählt. Ja, es sind große Erzähler auf den Weg gebracht worden, diese Gemeinschaft des Kölner Raums zum Christlichen zu stabilisieren. Gut, all diese Momente, von denen ich Ihnen bisher erzählt habe, gehen an einem Jahr vor allem nicht kritisch vorbei, weil man noch gar nicht in der Lage ist, als Individuum angesprochen zu werden. Man wird von diesen Glaubensinhalten als Kind ja nicht individuell
angesprochen und nach seinen Erkenntnissen gefragt. Man hat wahrscheinlich noch nicht so viele, sondern nur einige. Man hat viele Erfahrungen, sinnliche Beobachtungen, aber man hat noch keine Erkenntnisse. Der Prozess der Erkenntnis beginnt ja immer dann, kurz in der katholischen Kirche und in der Vorbereitung der Kinder dann auf die Erstkommunion. Und die Vorbereitung der Kinder auf die Erstkommunion führt ja unweigerlich zum Sakrament der Beichte. Die Beichte bereitet die Erstkommunion vor und nun haben sie genau den Moment, von dem ich gerade sprach, nicht? Den Moment, in dem nun das Kind eigentlich sagen soll, wer es ist. Du soll bekennen, wer es ist und sagen, wer es ist. Was machst du mit deinen Eltern? Was machst du mit Gott? Was machst du mit der Welt? Was machst du mit deinen Nachbarn? Das sind geschickt diese Fragen, früher waren die so Spiegeln ausgelegt, der verschiedenen Gebote, die man durchgehen musste, um zu bekennen. Um zu bekennen, das heißt also eine Antwort. Zum ersten Mal im Leben eine Antwort auf diese vielen Glaubensfragen und Glaubensinhalte zu formulieren, die man vorher nur bildlich, ästhetisch oder musikalisch oder weiß nicht wahrgenommen hatte. Plötzlich war aber die Stunde, wurde es ernst. Und man kam in einen Beichtstuhl, einen dunklen Beichtstuhl. Ich sehe jetzt immer häufiger gläserne Beichtstuhl, sehr schön, in einen dunklen Beichtstuhl, wo dann der Vorhang zugezogen wurde und man noch nicht mal das Gesicht, das Antlitz des Priesters sah, der einem Gitter gegenüber saß oder seitlich gegenüber saß. Und das machte einen zu schaffen, denn mir wurde gefragt, wer bist du? Und zum ersten Mal wurde die Individualität aufgerufen, sich zu den christlichen Inhalten zu äußern. Und zwar sehr dezidiert. Was kann man in so einem Fall machen? Schwierig. Ich versuche Ihnen meine damalige Lösung vorzustellen. Es ist nicht unelegant. Nicht unelegant. Ich kannte die 10 Gebote, als ich zum ersten Mal in meinem Leben einen Beichtstuhl betrat. Ich kannte sie auswendig und hätte sie zu jeder Zeit aufsagen können. Aber ich hatte noch nie einen Beichtstuhl von hinten gesehen. Und so schlüpfte ich ahnungslos hinter den schweren Vorhang und kniete mich in ein tiefes Dunkel. Der Priester, mit dem ich sprechen sollte, befand sich hinter einem engmaschigen Gitter. Ich konnte ihn gar nicht erkennen. Anscheinend trug er ein schwarzes Gewand. Das tiefe Dunkel machte mir Angst. Und ich spürte sofort, wie diese Angst mir jeden Mut, ein paar Worte zu sagen, nahm. Ich faltete die Hände und schloss die Augen. Ich wünschte mir, dass alles möge schnell vorbeigehen oder schon vorbei sein. So verharrte ich minutenlang in der Stille des engen Raums. Ich konnte mich weder bewegen noch etwas sagen. Es war ein peinlicher Zustand. Dann aber hörte ich aus dem Dunkel eine Stimme und die Stimme stellte mir eine Frage. Wie heißt du, mein Junge? Die Stimme war sehr leise und sie war ruhig und freundlich. Die Frage, die mir gestellt worden war, brachte mich aber noch mehr durcheinander. Sie war aber immerhin ein Angebot, das Schweigen zu beenden. Ich nannte meinen Vornamen und ich hörte, dass die ferne Stimme diesen Vornamen, Benjamin, wiederholte, als wollte der Sprecher sich ihn einprägen oder als dächte er über ihn nach. Warum sagst du nichts, Benjamin? Willst du nicht mit mir reden? Ich schluckte und spürte den kalten Schweiß auf der Stirn. Nein, ich wollte mit dieser Stimme nicht reden. Ich hatte Angst. Aber konnte ich das auch offen sagen, ohne mich lächerlich zu machen? Auf keinen Fall wollte ich lügen, denn du sollst nicht lügen, war das 8. Gebot. Das hatte ich gerade erst gelernt. Ich hatte mir gerade geschworen, die erlernten Gebote nach Möglichkeit zu befolgen. Ich richtete mich also auf, drückte die Brust etwas durch und antwortete, nein, ich möchte nicht mit dir reden. Einen Augenblick dachte ich daran, einfach aufzugeben und den Beistand zu verlassen. Dann aber sagte ich mir, dass eine solche Aktion sehr unfreundlich hätte erscheinen können. Ich saß einem Priester gegenüber. Es war eine verfahrene Situation. Ich wusste keinen Ausweg. Unbeweglich blieb ich knien, als ich wieder die ferne Stimme hörte. Erzähl mir von dir, Benjamin. Hast du Geschwister? Wo gehst du zur Schule? Was spielst du am liebsten? Ist es Fußball oder ein anderer Sport?
Oder magst du überhaupt keinen Sport? Du hörst, ich weiß nichts von dir. Erzähl mir. Ich höre zu. Kein Fremder hat je so mit mir gesprochen, nur meine Eltern. Sie fragten aber nie direkt. Und sie forderten mich auch nie derart freundlich auf, einmal ruhig drauf loszuerzählen. Dabei hatte ich viel zu erzählen. Ich war überrascht und ich dachte darüber nach, womit ich beginnen sollte, aber bemerkte ich, dass ein solches Nachdenken doch gar nicht notwendig war. Ich saß nicht den Eltern gegenüber. Ich habe den nun folgenden Moment als einen der schönsten meines Lebens in Erinnerung. Und ich habe heute noch kaum eine Erklärung dafür, was ich damals tat. Ich weiß nur, dass ich das ewige Knien und Händefalten in dem dunklen Gehäuse des Beistuhls nicht als passend empfand. Wenn ich von mir erzählen sollte, brauchte ich doch nicht zu knien, denn im Knien konnte doch kein Mensch erzählen. Also reckte ich mich ein zweites Mal auf und sagte, wenn ich von mir erzählen soll, brauche ich einen Stuhl. Die ferne Stimme antwortete nicht gleich, doch nach einigen Sekunden sagte sie, dann hol dir doch aus dem Mittelschiff unserer Kirche einen Stuhl und setze den drauf. Ich warte. Ich stand also auf und verließ meinen Platz draußen im Mittelschiff der Kirche, packte ich mir einen Stuhl und schleppte ihn zurück ins Dunkel hinter den schweren Vorhang. Die schmale Kniebank war im Weg, sodass der Stuhl nicht passte. Ich musste ihn seitwärts drehen, dann konnte ich mich mühelos setzen. Ich rückte ihn noch etwas zurecht. War es gut, so zu sitzen? Nicht auf das Sehen, sondern auf das Hören kann es sein. Hören konnte ich die ferne Stimme in meiner neuen Sitzposition. Ich atmete tief durch, legte die Hände flach auf die Knie. Dann begann ich endlich zu erzählen. Ich heiße Benjamin. Ich habe 4 Brüder, die sind älter als ich. Sie heißen Georg, Martin, Josef und Andreas. Wir leben alle zusammen in einem Haus, das unseren Eltern gehört. Dort ist es schön, aber meine Brüder spielen niemals mit mir. Ich spiele allein und ich spiele manchmal auch Fußball, aber ich mag das Fußballspielen nicht so sehr wie die anderen Jungs. Die anderen Jungs spielen besser als ich, deshalb mag ich das Fußballspielen nicht so. Ich schaue aber gern zu, wenn es ein richtiges Fußballspiel mit Vereinen gibt. Viel lieber als Fußball zu spielen, laufe ich. Ich kann nämlich besser laufen als Fußball spielen. Ich laufe sehr lange, ohne eine Pause zu machen. Das können die anderen Jungs nicht, denn beim Fußballspielen braucht man nicht lange laufen zu können. Man läuft ein bisschen, dann bleibt man stehen, dann läuft man wieder und bleibt wieder stehen. Ich aber kann am Stück laufen, ohne Pause. Nicht besonders schnell, aber am Stück ohne Pause. Ich glaube, ich könnte ein guter Langstreckenläufer werden. Aber ich habe das Langstreckenlaufen nicht geübt. Schnell laufen kann ich nicht. Ich laufe lange Strecken besser als kurze. Jeden Tag lange Strecken zu laufen würde mir sehr großes Vergnügen machen, aber wo könnte ich es üben? Manchmal laufe ich allein von unserem Haus aus zum Rhein und wieder zurück ohne Pause. 3 oder 4 Mal. So etwas kann ich. Aber ich laufe immer allein und niemand weiß etwas davon. Ich habe über mein langes Laufen noch mit niemandem geredet. Ich geriet ins Stocken und ich musste wieder schlucken. Ich hatte plötzlich einen trockenen Mund. Er sagte, los. Eigentlich hatte ich gar nicht sagen wollen, dass ich über das Langstreckenlaufen noch mit niemandem geredet hatte. Im Beistuhl war es wieder sehr still. Dann räusperte sich plötzlich der Priester. Du hast noch nie jemandem von deinen Langläufen erzählt? Nein, antwortete ich. Noch nie. Fällt es dir schwer, anderen so etwas zu erzählen? Ja, sagte ich. Dabei kannst du doch sehr gut erzählen. Ich höre dir sehr gerne zu. Erzähl mir noch etwas. Erzähl doch weiter. Erzähl mir, was dir gerade in den Sinn kommt. Ich schluckte ein letztes Mal, jetzt ging es mir wieder besser und plötzlich war noch wieder der Atem da, die Spucke und der feste Ton in der Stimme. Eigentlich möchte ich nicht nur erzählen, sondern fragen. Meine Brüder lassen mich nie etwas fragen. Es geht einfach nicht. Ich kann es nicht. Dabei habe ich doch so viele Fragen, weil ich die meisten Sachen nicht verstehe. Darf ich auch fragen? Ich geriet wieder ins Stocken, aber der Priester reagierte diesmal sehr schnell. Natürlich darfst du fragen. Dann frag mich. Darf ich auch den lieben Gott fragen? Ja, auch das. Stell mir deine Frage.
Und ich werde darüber nachdenken, wie wir beide sie dann dem lieben Gott stellen. Lieber Gott, warum kommst du uns nicht einmal besuchen und schaust dir an, wie wir leben, und sagst meinen Brüdern, dass es nicht gut ist, mich immer so auszulachen und nie mit mir zu spielen? Weiter, sagte der Priester. Die nächste Frage. Lieber Gott, warum spiele ich nicht so gerne Fußball wie die anderen Jungs und dann laufe lieber lange Strecken? Weiter. Lieber Gott, warum schmeckt mir das Mittagessen nie so, wie meinen Brüdern, denen das Mittagessen immer schmeckt? Weiter. Lieber Gott, hörst du mir zu, wenn ich bete? Ich sprach nicht mehr weiter, sondern es war plötzlich so wunderbar still. Noch niemals in meinem Leben hatte ich eine derartige Stille erlebt. Es war, als trieben der Priester und ich mit seinem Beichtstuhl in einer Kapsel im Ozean, die langsam in die Tiefe abtauchte. Da aber hörte ich eine Stimme, die mir nicht mehr die Stimme des Priesters, sondern die Stimme des Herrn Jesus zu sein schien. Natürlich war es nicht die Stimme des wahren Herrn Jesus, nein. Es war aber eine Stimme, die ich in einem Film mit dem Schauspieler Fernand Bell gehört hatte, der in diesem Film einen Priester mit Namen Don Camillo spielt. Den Film Don Camillo hat er mal uns Kommunionkindern in unserer Pfarrei gezeigt und hat mir sehr gefallen. In ihm war der Priester Don Camillo, wenn er sich sehr über die Menschen aufregte oder sich sonst irgendwie ärgerte, immer wieder in die Kirche geeilt, um dem Herrn Jesus am Kreuz von seinem Ärger zu erzählen. Das Seltsame aber war gewesen, dass ihm der Herr Jesus am Kreuz geantwortet hatte. Er hatte ihm mit leiser Stimme auf all seine Schimpfereien geantwortet. Als ich diese Stimme des Herrn Jesus zum ersten Mal gehört hatte, war ich wie verzaubert gewesen. Noch nie hatte ich einen Erwachsenen so freundlich und ruhig sprechen hören. So zu sprechen war wundervoll. Denn wenn der Herr Jesus so sprach, erledigte sich der Ärger von Camillus von selbst. Er stammelte ein paar Widerworte, er grunzte und rummelte vor sich hin. Dann aber musste er über seinen Ärger selbst lachen und trottete wieder hinaus aus der Kirche. Und nun hörte ich genau diese Stimme. Sie war leise, aber deutlich, ich verstand jedes Wort, und das alles jagte mir einen Schauer nach dem anderen über den Rücken. Und was sagte die Stimme? Du hast den lieben Gott Fragen gestellt, und der liebe Gott antwortet dir. Ja, und was antwortet er? Fragte ich. Du kennst die Antworten längst. Du brauchst sie bloß laut zu wiederholen. Ich kenne die Antworten. Aber was sind denn die Antworten? Lieber Gott, warum kommst du uns nicht einmal besuchen? Das war deine Frage. Und was antwortet der liebe Gott? Na, dass er keine Zeit hat. Dass er uns nicht besuchen kann, weil er auch sonst andere Familien besuchen müsste, wenn man ihn fragt. Richtig. Und was antwortet der liebe Gott auf die Frage, warum du lieber läufst, als Fußball zu spielen? Was er antwortet? Er antwortet, dass ich kein Mannschaftssportler, sondern ein Einzelkämpfer bin. Und das daher kommt, weil meine Brüder nie mit mir gespielt haben, sondern mich immer allein haben spielen lassen. Richtig. Was antwortet der liebe Gott auf die Frage, warum deinen Brüdern die Mittagessen eurer Familie besser schmecken als dir? Moment, er antwortet, dass die Mittagessen meinen Brüdern besser schmecken, weil Mutter für meine Brüder, aber nicht für mich kocht. Richtig. Und was antwortet der liebe Gott auf die Frage, ob er dem Beten zuhört? Das ist ja klar, er antwortet, dass er dir sehr genau zuhört. So, jetzt die Frage. Dann werden deine Fragen also beantwortet. Ja, meine Fragen sind wahrlich beantwortet. Aber was mache ich denn, wenn ich wieder etwas fragen möchte? Muss ich dann wieder zur Beichte gehen? Das kannst du machen, das ist aber wirklich nicht notwendig. Du weißt ja jetzt, wie es geht. Du stellst dem lieben Gott deine Fragen, dann wartest du eine Weile, bis er sich die Antwort überlegt hat, dann hörst du zu, was er antwortet und wiederholst es noch. Das ist ja ganz einfach. Ich könnte die Fragen eines lieben Gott auch aufschreiben. Oh ja, eine gute Idee. Und die Antwort ebenfalls. Ja, aber nur, wenn der liebe Gott wirklich geantwortet hat. Antwortet er manchmal auch nicht, manchmal hat er keine Zeit, sofort zu antworten. Du musst warten, bis du die Antwort hörst. Gut, so werde ich es machen. Ich werde alles aufschreiben. Darf ich jetzt gehen? Ach, du hast noch gar nicht gebeichtet. Du solltest die 10 Gebote durchgehen und deine Sünde bekennen. Darf ich das ein anderes Mal tun? Gut, machen wir das ein anderes Mal. Nun nimm deinen Stuhl, trage wieder hinaus und dann knie dich in eine Bank und
bete 3 Vaterunser und 3 gegrüßet seist du, Maria. Falte jetzt bitte die Hände. Ich erteile dir jetzt den Segen. Ich faltete die Hände und hörte, wie der Segen gesprochen wurde. Dann trug ich den Stuhl hinaus und betete, wie mir aufgetragen worden war. Ja, das war eine schöne Lösung. Also wenn ich sagte, die Beichte stellt das Kind jetzt zum ersten Mal vor das Problem zu antworten und eine Ich-Erzählung zu formulieren, dann ist das ja nicht sondern die frei gewordene Ich-Erzählung, also die Ich-Erzählung, die sich nicht an die Vorgaben der Gebote hält, die aber trotzdem plötzlich als freie Ich-Erzählung eines Kindes von sich selbst entsteht. Das Kind hat diese Geschichte noch nicht gekannt vorher. Was hier entsteht, ist etwas Neues, die Erzählung von sich selbst. Das Selbst entwirft eine kleine Biografie seiner Passion, seiner Vorlieben, des Laufens und der Art und Weise, wie es mit der Welt umgeht. Und was das Schöne natürlich ist, es bleibt frei. Es kniet nicht, sondern es sitzt und befindet sich auf Augenhöhe mit dem, der es abfragt. Und das, was jetzt eigentlich hier passiert, ist eine Vorläuferschaft eigentlich des psychoanalytischen Gesprächs. Mit dem großen Vorteil, dass der Befragte immer noch die Macht behält über die Erzählung, die dem gegenüber, der sie abfragt, artikuliert. Also das gehemmte Kind, das eigentlich 5. Kind, das gehemmte Kind, das vorher eigentlich bis diese Freiheit hatte, sich zu artikulieren, kann sich jetzt frei in den Passionen seines eigenen, bezogen auf die Passionen seines eigenen Lebens artikulieren. Ja, noch 2, 3 kurze letzte Glaubensmomente, die ich ansprechen möchte. Sie ahnen, wohin das Ganze jetzt eigentlich treibt. Und zwar im Moment der Beichte ist die Befreiung gelungen, aber es gibt natürlich weitere Versuchungen, Glaubensmomente auszubauen. Und die nächste Versuchung wäre natürlich die, noch einen größeren Schritt zu machen in die Glaubensgemeinschaft hinein, zu sehen, ob sich da die Glaubensmomente nicht nur als Momente erweisen, sondern wirklich noch stärker stabilisieren. Was wäre der nächste Schritt für das Kind, jetzt, das jetzt 11, 12 ist? Es muss in die Gemeinschaft derer hinein, die die Messe zelebrieren. Das heißt, das Kind muss Ministrant werden. Weil Wolfgang oft in den Frühmessen ministrierte und mich jedes Mal erkennt, fragt er mich, ob ich nicht auch Ministrant werden will. Ich habe geantwortet, ja, gern, warum nicht. Einmal in der Woche gehe ich in die Zusammenkünfte und in der Kirche treffen sich dann etwa 10 Jungen, die alle Ministrant werden wollen. Die Ausbildung dauert ein paar Monate, ist hart. Man lernt alles über den Verlauf eines Gottesdienstes und man übt, wie man sich während des Gottesdienstes zu bewegen und zu benehmen hat. Am schwierigsten ist die Haltung der Hände. Immer wieder lese ich die Passagen durch in dem kleinen Merkheft Heiliger Dienst, das wir angehende Ministranten erhalten haben. Wie war das? Man soll die Hände straff aneinander legen, Handwurzel an Handwurzel, Finger gegen Finger, den rechten Daumen über den linken gekreuzt. Dann hält man sie in Brusthöhe, und zwar steil aufrecht und nicht hin zu Boden. Wird man auf die Dauer müde, die Hände derart aufrecht zu halten, soll man die Finger, wie es heißt, betend ineinander schwingen. Auf keinen Fall darf man mit ihnen spielen. So gibt es für viele Körperteile eigene Vorschriften, wie man knien, wie man gehen, wie man sich an die Brust schlagen, wie man das Kreuzzeichen machen soll. In meinem Merkheft steht sogar, dass man vor dem Gottesdienst die Haare kämmt, ordentlich gewaschen und mit blanken Schuhen erscheinen soll. Neben diesem Körpertraining muss ich auch noch die Fachsprachen lernen. So muss ich wissen, wie die heiligen Gewänder genannt werden und woher die Namen kommen. Erst als wir angehende Ministranten das alles beherrschen, werden wir mit dem Ablauf des Gottesdienstes vertraut gemacht. Und das ist nun wirklich das Schwierigste überhaupt. Denn jeder muss wissen, wann er wo zu stehen, zu knien und sich dann wohin zu bewegen hat. Schließlich beherrsche ich den Dienst am Altar einigermaßen. Manchmal schaue ich nur etwas zu lange auf den Altar oder den Rücken des Priesters oder ich studiere genauer ein Altarbild. Ministrant zu sein bedeutet, ganz nahe an den geheimnisvollen Vorgängen am Altar zu sein. In dieser Nähe bekommt man den Gottesdienst genauer mit als die Gläubigen, die meist noch zu weit vom Altar entfernt sind.
Obwohl man jung ist, ist man ein Verbündeter des Priesters und bereits ein Eingeweihter. Man versteht, was am Altar passiert, besser als die Gläubigen, die das alles selten richtig mitbekommen. Und daher beschließe ich sehr bald, eine kleine Rubrik meiner schriftlichen Aufzeichnung anzulegen. Sie heißt Reflexionen und in der Unterrubrik Ministriert. Pfarrer M. vergisst sich oft. Er vergisst oft, sich in der Sakristei zu schneuzen. Erst wenn er im Altar steht, bemerkt er es. Dann kramt er sein schweres Taschentuch aus der Hosentasche unter der Albe hervor, schneuzt sich und steckt es umständlich wieder weg. Während des heutigen Gottesdienstes sah ich plötzlich, dass der rechte Schuh von Pater J. offen war. Die Schuhriemen hingen seitlich und sie schleiften dauernd über die Erde. Pater J. bemerkte es nicht, aber ich überlegte, dass es gefährlich für ihn werden könnte, die Stufen mit offenen Schuhen herunter und wieder hinaufzugehen. Deshalb ging ich zu ihm an den Altar und sagte leise: Pater, Ihr rechter Schuh ist offen. Pater J. schaute mich gar nicht an, sondern weiter geradeaus. Meine Emporsteigen hatte ihn etwas verwirrt, denn er antwortete: Gelobt sei Jesus Christus. Und dann verschwand er kurz hinter dem Altar, wo man ihn gar nicht sehen konnte, und schnürte den rechten Schuh. Als er zurückkam, nickte er mir zu. Er fand es also richtig, dass ich ihn gewarnt hatte. Ich trage das Weihrauch fast besonders gern. Wenn der Priester die schimmernden Weihrauchkörner auf der glimmenden Kohle verteilt, entsteht eine große Weihrauchwolke, die ich durch das Schwenken des Weihrauchfasses vergrößere und in den Kirchenraum schicke. Pater F. verteilt sehr viele Körner auf der Kohle. Es macht ihm wirklich Spaß, während Pfarrer M. nur wenige Körner nimmt. Ich vermute, er hat Angst vor dem Feuer. Sind die Körner von der Kohle verzehrt, lege ich neue auf und heize sie kräftig nach. Und die Wolken werden größer und wabern durch die Kirche und die Gläubigen beginnen zu husten. Gestern war der Herr Kardinal in unserer Kirche. Er ist schon alt und sieht schlecht, ist aber sehr gut gelaunt. In der Sakristei gab er jedem einzelnen Ministranten die Hand. Und dann fragte er jeden etwas anderes. Ich war sehr aufgeregt. Als er mich fragte, wie lange ich schon diene, antwortete ich: von Ewigkeit zu Ewigkeit. Da lachte der Herr Kardinal und nannte mich einen lustigen Vogel. Wenn der Priester Benedictatus Omnipotens Deus sagt, glaube ich manchmal, dass sich der Himmel oberhalb unserer Kirche einen Spalt öffnet und der liebe Gott, Papa sagt immer Herr Gott und Mama sagt Gott Vater, uns wahrhaftig segnet. Könnte ich zeichnen oder malen, würde ich genau das zeichnen oder malen, aber ohne den lieben Gott. Nur unsere Kirche. Die hohen Bäume ringsum, den spitzen Kirchturm und den schmalen Spalt, aus dem es leuchtet. Ich will ein guter Ministrant sein. Ich möchte nie Oberministrant werden. Ja, in der Stufung der Glaubensmomente sind wir jetzt an einem ganz gefährlichen Punkt, bei dem Punkt, der eigentlich jetzt zum Priestertum überleitet. Nächste Stufe wäre das. Und bei mir war es auch gar nicht so schlecht angelegt. Ich war in einem humanistischen Gymnasium in Köln mit der ersten Fremdsprache Latein, mit der zweiten Fremdsprache Altgriechisch. Die dritte Fremdsprache war Englisch, die war aber vernachlässigenswert, weil es ja eh keiner sprach, weil es niemand interessierte. Und die vierte Fremdsprache war Hebräisch, sodass ich eigentlich schon auf der Kardinalsleiter stand. Ich war präpariert, theologisch präpariert, hätte ich nur noch dieses Ministrantenamt noch weiter umsetzen müssen. Und dann kam nämlich die größte Verführung meines Lebens, nämlich das Internat, ein Musikinternat, ein streng katholisches Internat, aber ein Musikinternat, wo ich ja nun diese Laufbahn wirklich nicht weiter hätte noch fortführen können und wo ja alles darauf angelegt war und wo ich wirklich ungeheuer beeindruckt war und mir plötzlich aufging,
was an den Regeln des heiligen Benedikt so klug war. Denn die Regeln des heiligen Benedikt, nach denen in diesem Internat von den Mönchen gelebt wurde, versuchten natürlich dauernd ein Problem zu lösen, die Glaubensmomente zu überführen in dauerhafte Momente. Deswegen war der ganze Tag strukturiert, vom frühen Morgen, vom Aufstehen bis in die Nacht. Jede Stunde war strukturiert. Die Folge der Gebete leuchtete mir sehr ein, mehrmals am Tag zu beten und immer wieder den Glaubensmoment zu erneuern, dieses Glaubensmoment aneinander zu binden, zwischendurch einige Pflichten zu erledigen, dann wieder ins Gebet hinein, wieder Pflichten erledigen, wenig essen, wenig trinken, wenig schlafen. Ja. Also wieder dann doch zurückzufinden, so endlich zum dauerhaften, großen Glaubensmoment, der sich über dann Monate, Jahre unendlich lang erstrecken würde und nicht sich immer wieder auflösen und bestimmte Konstellationen zeigen könnte. Aber ich bin diesem Weg nicht gefolgt, dem Internatsweg, sondern ich habe das Internat dann nach einiger Zeit verlassen. Und ich glaube, jetzt kommen wir zum Schluss, wegen der Lösung, die ich dann für mich selbst hatte. Denn ich habe mich schon strukturell gefragt, was steckt eigentlich hinter diesen ganzen Glaubensmomenten an durchgehenden, großen, starken, schönen Moment. Und diesen Moment habe ich ja Refugium genannt, dieses Moment des Rückzugs, desjenigen, der sich Momente konstruiert und baut, die denen der Glaubensmomente ähnlich sind, oder die diese Glaubensmomente selbst wieder verwirklichen. Im Refugium ist das vorhanden, der Raum des Refugiums ist die Zelle, und in dieser Zelle wird was getan, wird gearbeitet, wird was gemacht. Ich hatte zwei Varianten des Arbeitens in der Zelle. Das eine Moment war das Schreiben, also täglich zu schreiben. Und das andere Moment war das Klavierspielen, also täglich Klavier zu spielen. Und diese beiden Momente des täglichen Schreibens, das muss nicht viel sein, aber es ist ein tägliches Schreiben, Glaubensmomente herstellen, aneinander anfügen, chronikalisch anfügen, frontalisch anfügen. Beim Üben, beim Klavierspielen ist es noch viel schöner zu sehen, wenn Sie sehen, nicht, wie die einzelnen Übungselemente aneinander verbinden. Sodass die Lösung war, nicht im Refugium übend zu schreiben und Klavier zu spielen. Und das sollte mir ersetzen, nicht, diesen Weg nun doch des einsamen Mönchtums in der Zelle und der Zelle und des Arbeitens. Für den Moment dieses Rückzugs, des refugialen Rückzugs, habe ich das Urmoment gewählt, das am Anfang meines Buches, der Stift und das Papier, aufteilen und damit möchte ich enden. Die Hütte meines Vaters. Ich sitze in der Jagdhütte meines Vaters auf dem elterlichen Grundstück im Westerwald. Ich sitze auf einem einfachen, harten Stuhl ohne Seitenlehne, vor mir ein kleiner rechteckiger Tisch. Durch das schmale Fenster schaue ich in die ausgebreitete Weite der Landschaft, bis zu den Hügelformationen des Rothaargebirges. Auf meinem Stift liegen sehr viele Stifte und Papier unterschiedlicher Formate. Ich muss mich entscheiden, welchen Stift und welches Papier ich jetzt zum Schreiben nehme. Es ist früh am Abend. Kurz schließe ich die Augen, dann plötzlich entscheide ich mich. Ich beginne zu schreiben, plötzlich. Von einem Moment des Rückzugs und des Refugiums auf den anderen bin ich wieder das Kind, das schreibt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.